Toni und Rita, die schaffet genau. Der Bob und sein Team haben zusammen viel Spaß. Sie bauen und flicken, sind Spitzenklasse. Bob der Baumann können wir's flicken. Bob der Baumann sicher klar. Die Lisette, der Piepsi, der Kevin, der Lumpen, schaffen all zusammen und manchmal tun's gumpen. Bob der Baumann können wir's flicken. Bob der Baumann sicher klar. Morgen miteinander. Hoi Rita! Morgen! Hoi Rita! Gehört sie auch zum Abfallteam? Morgen, Lisette! Gut, wir haben viele verschiedene Sachen gesammelt. Für was brauchst du alles, Bob? Zum Recyceln, Orangeli. Riva, was ist das? Recyceln. Wir sortieren Abfall und tun ihn wiederverwerten. Und das, was man nicht mehr brauchen kann, walzt der Walzi platt. Und dann kommt sie in die Kehrichtverbrennung. Ich kann walzen! Sicher, klar, Walzi. Schuba, Mocke, kommt, wir gehen. Oh, Bob! Gang unterwegs noch beim Bauer vorbei. Er hat auch einen Haufen Sachen gesammelt. Kein Problem, Rita. Können wir sammeln? Sicher, klar! Ich weiss nicht recht. Aufsammeln! Nein, das brauche ich nicht mehr. Das auch nicht. Oh, das habe ich ganz vergessen. Was machen Sie da, Herr Bauer? Eine Aufraumaktion. Was ist da drin? Etwas ganz Spezielles. Das Teeservice von meiner Oma. Oh, das will ich sehen. Es ist uralt und sehr zerbrechlich. Oh, das sieht dann schön aus. Ich tue es gescheiter wieder versorgen. Sonst mache ich es noch kaputt. Oh, das wäre wirklich schade. Grüezi, das ist der Bauer. Ein Schaf ist verschwunden. Oh je, ich komme grad. Kevin, du bleibst da. Und wenn der Bob kommt, sagst du ihm all das Sekt zum Recyceln. Oh, könntest du auf mein Teeservice aufpassen, bis ich wieder da bin? Das mache ich gern. Schön, danke, Kevin. Was machst du da, Bob? Ich baue eine Bank. Hey, super! Prima, Bob. Ha, dem sagt man Recycling à la Bob. Aufpassen, Bob. Ja, no. Ich hätte wahrscheinlich zuerst sollen ein paar Nägel reinschlagen. Hoi Kevin, machst du ein bisschen Versteckis mit mir? Ich kann nicht, ich warte auf den Bob. Ach komm schon, Kevin. Du willst doch sicher. Wir spielen da, dann siehst du, wenn der Bob kommt. Und ich schaue zuerst ein. Also gut. Ich zähle auf 20, gell? 1, 2, 3, 5. Was suchst du, Bob? Sachen, die ich brauchen könnte. Ich weiss ja nie, plötzlich. Ja, siehst du? Ein Hammer. Oh. Dann halt. Aber sucht weiter, Kollegen. Gut, Bob. Klar, Bob. Also, dann gehen wir jetzt zum Bauer. Kommt. 12, 2, 16, 20. Pass auf, ich komme. Bist du rein? Nein. Hey, komm raus, Kevin. Zeig dich. Wo hast du dich versteckt? Hoi, Lumpe. Oh, hoi, Bob. Was machst du da? Oh, nichts, Bob. Ich verschrecke Vögel. Schau. Hua! Hua! Hast du gesehen, Bob? Ja, Lumpe. Können wir den Güssel da mitnehmen? Ja, das könnte Bob. Also, los, Kollegen, alles einsammeln. Also gut, wir fahren weiter. Ciao, Lumpe. Ciao, Bob. Ciao, Kevin. Ah, tschüss, Bob. Oh nein! Oh nein! Wo ist die Kartonschachtel? Der Bob hat sie mitgenommen. Oh, dort war ein Bauer im Teeservice drin. Ich muss es sofort zurückholen. Komm zurück, Kevin! Ich bin dran mit Verstecken! Oh, ich hole die nie. Ich weiss, was ich mache. Ich nehme die Abkürzung übers Feld. Bob! Bob! Wo ist die Kartonschachtel vom Bauer? Oh, niemand da. Wo sind sie gewesen? Da sind sie auch nicht. Ich finde die nie mehr und der Bauer wird dann traurig sein. Hoi miteinander. Hallo, Li. Wir haben schon mal angefangen, gell, Kollegen? Klar, Sowieso. sicher. Das Papier gehört da rein. Der Plastik gehört da, ja. Kleider kommen da rein. Und der Container ist für Glasflaschen. Gut, dann fangen wir jetzt an. Können wir recyceln? Sicher, klar! Ich weiss nicht recht. Oh, ich glaube, die Schachtel gehört nicht da hin. Schuba, ich lasse das stehen und nehme es nachher mit ins Bauzentrum. Gut, Rita, alles klar. Kevin, ich bin wieder da. Oh je, da kommt schon der Bauer. Jetzt muss ich's ihm erzählen. Also, das Schaf ist wieder im Stall. Wo bin ich vorhin dran gewesen? Oh, Herr Bauer, ich muss Ihnen etwas sagen. Was denn, Kevin? Also, es war ein Irrtum gewesen. Der Bob hat Ihr Teeservice mit allem anderen mitgenommen. Es tut mir so leid, Herr Bauer. Oh nein, mein Teeservice. Ich bin dem Bob ihnen angefahren, aber ich bin zu langsam gewesen. Ich habe ihn einfach nicht gefunden. Oh, es ist schon gut, Kevin. Ich weiss, dass du's nicht extra gemacht hast. Ich lüg grad am Bob an und sag ihm, er soll drauf aufpassen. Oh je, jetzt ist auch noch der Akku leer. Komm, Kevin, wir gehen den Bob noch mal suchen. Das ist dann anstrengend gewesen. Ah, aber es hat doch auch Spass gemacht. Das stimmt, Orangeli. Und ihr habt alle wunderbar geholfen. Also, ich weiss nicht, wie's dir geht, Bob, aber ich habe Durst. Soll ich einen Tee machen? Oh, danke, Rita. Das ist dann lieb. Also, Walzi, das bisschen, was noch übrig ist, das ist reiner Abfall. Du kannst drüber walzen und dann bringen wir sie in die Verbrennung. Gern, ich rolle los. Hoffentlich findet man den Bob rechtzeitig. Oh, wir sind gleich dort. Vielleicht ist er ja jetzt zurück. Wart noch, Walzi, ich habe es fast vergessen. Die Schachtel da kannst du auch platt walzen. Ich rolle los! Walzi, wart! Oh nein, jetzt ist es spät. Was ist los, Herr Bauer? Entschuldigung, Herr Bauer. In der Kiste, wo der Walzi jetzt grad drüber gefahren ist, ist meiner Großmutter ihres alten Teeservice. Oh gewesen. nein, Entschuldigung, ich kann's nicht das können ist wissen. dann schlimm. Nein, Bob, es ist nicht so wie... Ja, vielleicht könnte man es wieder zusammenkleben. Oh je. Das geht, glaube ich, eh noch nicht. Aber Bob, lass doch zu. Tee ist parat. Ich wollte jetzt auch keinen Tee mehr. Ah, Herr Bauer. Wollen Sie auch eine Tasse? Nein, danke, Rita. Ich habe im Moment... Oh, mein Teeservice. Oh, gut gemacht, Rita. Wow, Rita, du bist einmalig. Glück.